back in ETV. Hallo und herzlich willkommen zu unserem Weihnachtsspecial hier auf Balcony TV, auf dem Comeback Bäckers Hostel. Wie ihr links, rechts hinter mir sehen könnt, habe ich auch heute wieder Gäste, und zwar von Eden. Hallo. Mir wird gerade warm ums Herz. Hi. Oh, mal. So, ihr habt uns heute auch einen Song mitgebracht, der da heißt? Sommer ist. Dann... Offensichtlich nicht, genau. Aber dann hier eure Bühne, eure Stage. Viel Spaß damit und dein Mikro. Danke. Du bist zu warm gekleidet für das, was dich umgibt. Alle reden übers Wetter und den Sommer in Berlin. Das Glück brennt auf den Straßen, nimm dir etwas Zeit. Hier wohnt die Liebe in der Luft, wie ich vom Hörensagen weiß. Und wir tanzen auf den Bächern, alle Zweifel werden schwächer. Sommer ist, wenn wir leuchten, in der Hitze ein Gewitter und zwei Herzen, wir zittern. Sommer ist, weil wir leuchten. Du bist zu warm gekleidet für das, was vor dir liegt. Komm, wir springen über Schatten in den Sommer von Berlin. Schau mich nicht so an, sag, dass du noch ein wenig bleibst. Gleich fällt der Regen vor dem Sturm, wir haben keine Ewigkeit. Und wir tanzen auf den Dächern, alle Zweifel werden schwächer. Sommer ist, wenn wir leuchten, in der Hitze ein Gewitter und zwei Herzen, die erzittern. Sommer ist, weil wir leuchten. Und wir tanzen auf den Dächern. Sommer ist, wenn wir leuchten, in der Hitze ein Gewitter. Sommer ist, weil wir leuchten. Sag nur, dass du noch ein wenig bleibst. Wir haben keine Ewigkeit. Komm, wir tanzen auf den Dächern. Sommer ist, wenn wir leuchten, alle Zweifel werden schwächer. Und wir tanzen auf den Dächern, alle Zweifel werden schwächer. Sommer ist, wenn wir leuchten, in der Hitze ein Gewitter und zwei Herzen, wir zittern. Sommer ist, weil wir leuchten. Wir leuchten. Alles nur, weil wir leuchten. Von Eden mit Sommer ist hier auf unserer kalten Terrasse. Vielen Dank, dass ihr uns den Sommer nochmal hier hergebracht habt. Danke, danke, danke. Danke auch. Schmeckt's? Ja, was soll ich sonst hinstecken? Ich meine, ich kann es auch wegstecken. Ich meine, ich steck's mal in die Tasche. So. Ihr versteht euch alle gut, oder? Ja, wir verstehen uns ganz gut, ja. Ja, seit wann seid ihr in der Konstellation, also jetzt mit Von Eden unterwegs? Seit 2013, seit diesem Land in Sicht. Seitdem sind wir jetzt so zusammen, genau. Das war ja auch der Titelsong für Feuchtgebiete, in dem du unter anderem mitgespielt hast. Und ihr habt dann... beziehungsweise habt jetzt Sommer ist zusammen produziert und demnächst gibt es eine EP? Genau, es war heiß, es war Juli, wir haben das Lied gemacht, alles selber sozusagen, und die EP haben wir jetzt gleich noch danach aufgenommen, die wollen wir jetzt rausbringen in den nächsten Wochen, Tagen, Monaten, und dann gehen wir nächstes Jahr auf Tour und dann gibt es das Ganze ein bisschen länger. So.
Ist das denn eher als Support oder wollt ihr wirklich eure eigene kleine Promotour machen durch Deutschland? Deutschland? Durch Deutschland? Das ist der Baum, der mich gerade so ein bisschen durch die Kälte irritiert. Ah, irritiert er dich? Okay. Nee, wir machen dann, wissen wir noch nicht, also wir spielen vielleicht eine Support-Show, vielleicht machen wir eine eigene Tour, je nachdem. Erstmal die EP rausbringen und dann gucken wir mal, wo es uns hinverschlägt nächstes Jahr. Aber wir planen es schon im deutschsprachigen Raum, ja. Im deutschsprachigen Raum. Und wie würdet ihr eure Musik beschreiben? Also wer mag, wer möchte, du schaust so. Ich mach das immer gerne, weil wir da auch alles Mögliche, glaube ich, haben, hören, mögen. Also es ist irgendwie Folk, es ist Pop, es ist deutschsprachiges Singer, Songwriter, was auch immer man mag. Eigentlich, wir versuchen immer zu sagen, es ist gute Musik. Und das trifft es meistens auch. Ja, definitiv. Und EP, Album, soll es dann auch auf Deutsch bleiben weiterhin? Ja, ich schaue es mich so an. Ist das was Schlimmes? Nein, es ist einfach nur, weil, deutschsprachige Musik, aber ich meine, Englisch ist halt, deutschsprachige Künstler, die halt auf Englisch irgendwie Folk, das gibt es halt sehr selten. Deswegen, aber jetzt meine Frage, ist da noch was in Kommen auf dem Album, vielleicht ein paar internationale? Ich glaube, wir haben uns dafür entschieden, auch so zu spielen, weil jeder das Beste, was er kann, in Anführungsstrichen reinbringt. Ich bin zum Beispiel leider ich kann nicht so gut Englisch reden. Wenn mir kalt ist, kann ich auch schlecht Deutsch reden, wie du gerade merkst. Aber das war so die Idee. Also jeder tut das Beste zu von Eden dazu und ich schreibe die Texte. Philipp spielt den großen Bass, Nick trommelt. Matze spielt unglaublich viele Instrumente. Was wir ja eben gesehen haben, Geige wechseln, dann wieder hier, dann Trompete, habe ich noch gedacht, aber war alles optimal, super, hat mir sehr gut gefallen. Genau, und ich denke auf Deutsch, wir leben alle oft auf Deutsch, wir identifizieren uns, glaube ich, alle mit der deutschen Sprache, wir kommen alle von hier, von daher liegt es relativ nah, dass wir auch Deutsch singen und auftreten sozusagen. Ja, sehr fein, mir gefällt es auf jeden Fall. Und da wir ja heute hier auf unserem Weihnachtsspecial oder mit unserem Weihnachtsspecial unterwegs sind, kurze Frage, habt ihr uns einen kleinen Weihnachtssong ganz Freestyle mitgebracht? Hast du Bock? Ja, klar, warum nicht? Ich meine, was haben wir denn? Aus dem Stegreif, los geht's! C, alles in C, ne? Okay, ja. Aber Deutsch, Englisch, was denn jetzt nun? International oder? International, oder wie jetzt, genau. Also schöne Weihnachten an alle. An alle, auch von Balcony TV, von vier kleinen Elfen. Und los geht's! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Fun is the ride. Hey! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is the ride in a one-horse open sleigh. Ist gut, die Strophe, ne? In a one-horse. Wir haben einmal hier aus dem. Vom Kotti den Weihnachts. Tag. Was wäre das? Wir wollten einen Weihnachtsbox spielen. Ja, das war unser kleines, lustiges Weihnachtsspecial hier auf Balcony TV mit inklusive Weihnachtsmann und von Eden. Vielen Dank und ja, frohe Weihnachten für die, die gerade feiern, zuschauen. Und danke auch an den Weihnachtsmann. Schöne Tschüssi, eure Sibel. Bye. Schöne Weihnachten. Back in ETV.